Heiligalli, Emmerschwunsche. Ich habe vor einiger Zeit ein Gedicht mal wieder geschrieben, noch Ewigkeiten. Die letzten Jahre habe ich eigentlich keine Gedichte mehr geschrieben, nur noch Songs. Also Texte zu Songs. Kommt auch noch was in nächster Zeit. Ist ja auch schon einiges an. Aber irgendwie finde ich, das Gedicht ist ganz gut geworden. Und ich werde es jetzt gleich vorlesen. Ich sag's gleich, das Gedicht beschäftigt sich mit dem Thema Tod. Es braucht sich niemand von euch einen Kopf machen, mir geht's gut. Ja, ich tue sowieso Suizid aus Glaubensgründen ablehnen. Es gibt keinen Grund rumzuspinnen. Ich habe einen Depri geschoben, ich habe den Depri in dem Gedicht verarbeitet. Und ich schieb öfters mal einen Depri, aber egal, wie krass der Depri ist, ich mach mir nichts. Ja, also ganz cool, ja. Kommt einem dem Gedicht so nicht vor, aber ich meine nur. Es gibt dann immer so Leute, die dann in den Kommentaren meinen, irgendwie was weiß ich, so, und ich will nicht dauernd tausendmal gefragt werden, ob alles in Ordnung ist und so weiter und so fort. Es ist alles in Ordnung. Ja, weil irgendwann würde es nerven. So, rot. Jo, und ich lese das jetzt vor. Jo, und ich hoffe, es gefällt euch, und wenn nicht, kann ich auch nichts machen, aber ich hoffe, es gefällt euch. So. Das Gedicht heißt, wenn ich morgen tot bin, ja, man noch immer morgen ist, und ich fange jetzt an. Wenn ich morgen tot bin. Wenn ich morgen tot bin, dann bekommt alles erstmal richtig Sinn. Wenn ich dann da oben hock, auf meiner kleinen Wolke und den Himmel ruck. Bin so high wie nie vorher und schiel zur Erde runter. Yeah. Läuft alles super ohne mich. Nur die Soul Brothers und Sisters haben ein paar Tränchen im Gesicht. So sind sie halt, Geschwister. Doch mir geht's gut, vorbei der Schmerz, vorbei die Depression. Ich bin zwar tot und stumm mein Herz, jedoch was macht das schon? Die Uhr tut jetzt nicht anders laufen. Kein Alki hört halt auf zu saufen. Die Erde wird sich weiter drehen, ganz so, als wäre nichts geschehen. Es ist ja auch echt nichts dabei, nur meine Seele ist dann frei. Ach, wenn nur schon morgen wär und mein Herz hört aufzuschlagen. Doch was bringt's, denn selbst morgen muss ich dieses Leid noch ertragen. Noch viele Liter Tränen trauern, ich denke, es wird noch Jahre dauern. Hab viele in der anderen Welt, die mir den Platz bereiten. So wunderschön wird es dann sein, wenn ich darf den Tod begleiten. Jeden Tag seid ihr ganz sicher bei mir, in Seele und Herz. Sind wieder vereint, ach wird das schön, wenn es geht himmelwärts. Von Atemzug zu Atemzug kommt der Moment ein Stückchen näher. Bis dahin bin ich hier gefangen. Oh Mann, das ist nicht fair. Doch ich halt aus, das ist versprochen. Egal wie oft mein Herz gebrochen. Selbstmord wäre der Tod der Seele, weshalb ich mich hier doch lieber quäle. Um bald wieder bei euch zu sein, dann ziehen wir uns eine Party rein. Macht's gut für heute. Ich muss jetzt weiter. Ich liebe euch. Hoff, ihr seid heiter. Ja, und das war's. Und wenn ihr wollt, könnt ihr mal in die Comments sagen, wie ihr das gefunden habt und was ihr davor haltet und ob ihr sowas vielleicht gerne öfters mal sehen würdet und überhaupt. Jo, und bis dahin.